Im Rhein kennt ihr auch alle und warum ist es am Rhein so schön und zum Schluss einmal am Rhein. Also fangen wir mal an und ihr singt gerne mit, okay? Oh du wunderschöner Deutscher Rhein, du sollst ewig Deutschlands Hirn sein. Oh du wunderschöner Deutscher Rhein, du sollst ewig Deutschlands Hirn sein. Ich hab den Vater Rhein in seinem Bett gesehen, ja das war wunderschön, der braucht nicht aufzustehen. Und links und rechts vom Rhein, da fliegt der Haupte Wein. Ach wäre ich doch nur der alte Vater Wein. Wenn das Wasser im Rhein goldner Wein wäre, ja dann möcht ich so gern ein Fischlein sein. Ja, wie könnte ich, dann sollte ich keinen Geist um kaufen, denn das Wasser vom Vater Wein wird niemals lehrt. Warum ist es am meisten?